Oh. Okay. Ja, das passiert. Mann, ich mach meine Augen einfach zu. Ja, stimmt. Guten Tag und Tag. Heute werden ich und Stegi Basin von Cromptick Teilnehmer und sprengen wieder alles in die Luft, damit wir danach eine schlechtere Bewertung geben können. Ey, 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 ey. Oh Mann. Könnt ihr das bitte wirklich da mal aufräumen bei dem Basti Gergi Skin da? Ja, klar. Also, was genau alles? Eigentlich hat alles weg, ne? Ne, ich seh deine Chat-Nachrichten. Du chatest wie ein Bastard. Ich hab dich fünfmal getimed heute. Oh mein Gott, Digga. Ich habe den ganzen Server gepragt. Na, das ging schnell. Oh, na. Bro. Aber es sind voll wenige, oder? Bro, es hat eine Stunde siebzehn Minuten gedauert. Was? Er hat einen Weltrekord aufgestellt. Aber jetzt schon out of content. Was war's? Was soll ich noch machen? Ich bin auch ein bisschen random. Entschuldigung. Oh mein Gott, Digga. Oh mein Gott, Digga. Oh mein Gott. Er hat mich erschreckt, Alter. Wieso zwei Wochen pausiert? Weil vielleicht in diesen zwei Wochen Weihnachten ist. Und Silvester. Und ich da vielleicht mal meine Familie mal wieder besuchen sollte. Nach eineinhalb Monaten. Ähm. Joke. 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 Schnell. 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 Oh mein Gott. OHH. Oh mein Gott. Was hast du lange nicht mir gemacht? Jetzt los. Oh, was ist gekommen? Oh muchís! Der Timer ist so hoch, weil ich viele Subs bekommen habe. Das ist ein Zell auf Streams. Hier bekommt man Subs. Wussten die das schon? Nee. Ja, okay, dann mache ich nochmal Axel Hollenbüster weg. Wow, wow, wow. Jetzt ist Axel... Ey. Ich dachte, die hat irgend so ein Mathenspiel gemacht. Joes Küttenknobel. Hast du eigentlich einen Minecraft-Server? Plus eins. Null. Eins. Null. Null. Digger. Oh mein Gott. Hast du dir schon mal in die Hose gepinkelt? Ja. Boah, no joke. Das ekligste Gefühl ist, in die Hose zu pissen. Dann ist es so... Dann ist es erst so warm, dann kühlt es ab und dann wird es so... Oh, dann wird es so rot. Weil es so andingst. Weil es halt Pipi ist. Oder kratzt es so richtig und brennt. Komm, spreng mich in die Luft. Junge, warum wurde der verschoben? Alle Todesnachrichten, Kraftingsammeln ist besser, oder was? Das war ein Show. Ah! Nein, Wetter! Ich hab's gerade gesagt. Ich hab's gerade gesagt. Ich hab's gerade gesagt. Ich hab's gerade gesagt. Du auch. Nein, Digger, du scheiß Windhorn. Oh mein Gott, Digger. Oh! Alter, ich... Ich liebe es, an meinen Achseln zu riechen. Ich weiß nicht, ob das irgendwie von den Affenloch ist, oder so. Aber irgendwie mag ich das richtig. Oh mein Gott! Und ihr müsst jetzt halt rausfinden, welche Karten ihr habt, ob ihr potenziell gut oder schlechte Hand habt. Nein, nein! Nein, nein! Nein! Vier! Drei! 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 Oh mein Gott! Oh, die waren alle verkeilt! Oh mein Gott! Ah! Oh Gott! Bro! Komm, ihr schiebt jetzt! Ah! Aber ganz ehrlich, Digga, also ich glaube, ich würde es mir kaufen. Würde jemand das Gleiche machen? Ich würde mir das hier kaufen, glaube ich. No joke. Guck mal, wie edel das aussieht, Digga. No joke. Digga, da muss ich noch die Glas und so. Muss ich da mal alles zu bauen. Aber denkst du, ich bin morgen noch live? Ja, und danach machst du Schlafstream nach Konzert. Oh mein Gott. Boah. Oh mein Gott. Und während alle da sind, bewirbst du noch deinen Sela. Oh mein Gott. Oh mein Gott. So. So spielt gerade Among Us. Digga, grützin. Ich fick's nochmal, was ist jetzt los? Among Us? Nah. So, das gönne ich dir, ich bin nicht so hellwach, wie man vielleicht merkt. Und dafür, Digga, das ist eigentlich so dumm, was ich hier mache, warum mache ich nicht durch? Kannst du nochmal wehen machen? Hugo. Hugo. Hallo. Halt nicht, Digga, der wird mir jetzt nicht so einer reinhauen. HUR, komm her, Digga! Fick dich! Das wird, wisst ihr? Oh, oh, oh Gott. Hugo, Hugo. Ne, denn wir sagen ab jetzt. 50 Sub-Gifts, nur noch rote Beete, wer als erstes etwas anderes isst. Guten Tag, heute gibt es ein Gerichtstermin, denn ich gehe ins Gefängnis. Ich weiß nicht, aber damals war uns was. Hey. Er hat's gegessen! Er ist so dumm! Du hast es gegessen! Du hast es gegessen! Oh Gott! 50 Sub-Gifts, nur noch rote Beete, wer als erstes etwas anderes isst. Ich hab mich immer schon gefragt, hat jemand rote Beete, warum er das immer haben wollte. Junge, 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 Junge. Alter. Digga, der arme Kerl, ne? Oh, Hugo, ey. Aber dafür hast du eigentlich echt verdient, noch ein paar Stunden hier länger zu sein. Scheiße, Mann. Wo ist der jetzt? Da unten drinne. Hugo. Hugo, sprich doch mit uns. Du kannst mit uns doch reden, eben genau. Oh, Heiko, hoff! Oh! Zubauen, zubauen, Hilfe! Ey, nein, nein, nein! Ja, oh, warte, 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 oh mein Gott! Hat er es raus geschafft? Er hat es geschafft! Ne. Alle guten Dicke sind drei, das war der dritte, komm. Komm, komm, bitte. Aber heute war so ein schlechter Tag. Heute war so ein schlechter Tag. Bitte können wir das? Ja! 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 Let's go, Digga, meine Belästern! Willkommen, Jungs! Hier, hier ist es irgendwo. Na, hab. Nein! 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 Mein Bödem! Nein! Nein! Ich kann, nein! Wenn das abgemauht wird, dann habt ihr ein Problem. Wirklich, das darf wirklich nicht abgemauht werden. Wirklich nicht. Oh, 10. Baut er wieder zu. Hallo. Wo steht das Schild denn da drin? Lass es dir schmecken. Ich trinke. Alter. Was ist denn jetzt? Lass dich ein. Was gibt's Heiko? Äh, Hugo. Was mache ich hier? Wo ist das Schild aus dem Ento hin? Ist ja, dass jemand gegen meinen Entapelder gekommen ist. Nein, wir brauchen deine Hilfe. Kommst du mit? Ach so. Ja, bitte. Ja, bitte. Ich bin der dümmste Mensch aus dieser Welt. Also, danke für die Definition. Das wollte ich nur wissen, aber du kriegst keine Antwort von mir. Deswegen, also, ich bleib da hart. Oh, wo? Sag mal, Hugo, Mann! Ja. Ach so, er kommt wieder. Mit noch einem TNT. Nein. Nee. Abfahrt. Abfahrt. Schönen Tag noch. Ups. Ey, was geht ab? Abfahrt, direkt nochmal neu. Direkt gleicher Winkel. Traust dich eh nicht. Niemals traust du dich das. Das, hundertprozentig traust du dich das nicht, Bro. Und während er da steht, du traust dich niemals. Bitte wach, bitte wach. Das wäre so lustig. Das wäre wie ein Film. Bitte, bitte, bitte. Das ist das Lustigste, was du machen kannst. Ich, eh, da, dann. Wach, wach, wach. Ich mach mich fertig, Digga. Oh, als ob. Hey, was? Warum? Hugo, warum bist du dumm? Oh mein Gott. Hugo! Hugo, was? Oh mein Gott. Ja, ich hab die Fassel-Wirgen gewonnen. Oh, Digga. Alter, das war wirklich laut. Oh, das war wirklich laut, oder? Ja. Ich hab sogar mit den Händen Lautsprecher gemacht. Oh, Digga. Du hast mechanisch einen Lautsprecher so gemacht. Spreng. Draust du dich hier alles zu schränken? Das schwing ich dich. Warum? Du blockierst. Oh, du gottloser Wasser. Oh, ich geh raus. Oh Gott. Was? Nein. Nein. Du hast mich blockiert. Du hast mich blockiert. Nein, du hast mich blockiert. Niemals. Du hast mich blockiert. Ähm, wo kann man Eis farben nochmal? Also welches Eisbiom ist approved? Das ist hier am Spawn. Was brauchst du? Der Spawn. Was brauchst du für ein Eis? Ich brauch normales Eis. Okay. Wie viel? Also ich hab Eis. Aber Hugo, hast du hinten das Grebel platziert in der Ecke? Ja, ne? Ich guck dir das mal. Digga, was baucht er denn jetzt? Alter, was brauchst du denn? Was brauchst du denn alles? Digga, ja, da bau doch dein ganz cooles Stück hier, du Loser. Ja, dann wohnt doch da. Ich gucke gleich, du Schwanz. Bitte zurückgeben. Weird Jump. Du hast was gegen Kinder, die Hilfe benötigen. Anscheinend ja nicht, sonst würde ich nicht mit dir spielen. Ich muss furzen, oder? Ich bin wieder da. Warte, ich muss auch kurz. Digga. Figgi, Escho! Escho! Oh, Digga, ich schwöre bei Gott, ich benutze X-Ray, bitte band mich. Ordnungsamt. So, aah, ich zieh mein ganzes Haus an. Warum hab ich das gemacht, Digga? Scheiße. Digga, das war grad ein Tick von mir oder so, was war das? Ich hab dir doch gesagt, halt doch einfach mal die Fucke für mich fest. Die Fucke für mich fest! Was? Oh mein Gott! Boah, pass mal an! Und leuchte aus und spawn hier Mops, danke. Sehen. Warte, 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 warte. Ich würd sagen, jetzt! Loot, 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 loot! Warte, loot! Geh, geh raus! Nein! Nein! Oh! Nein, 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 nein! Hinter uns gebracht. Ich leg die Waffe auch mal weg. Ist alles gut. Ja, das wäre nett von dir, danke. Das find ich wirklich schön. So, jetzt müssen wir mal gucken hier. Das kann wieder weg. Dann gehen wir jetzt mal... Ich brauche einen Ratschlag. Ein Mädchen hat nach der Schule zu mir coole Schuhe, by the way. Ich danke, sie lächelt. Ich fahre los, sieh okay, Smalltalk und so zu ihrer Freundin. Mein Crush, was tun? Feuerzeug an. Und eine Kippe rauchen. Spaß, rauch kein Alkohol, Jungs. Äh, Digger. Hier, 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 fertig. Das Haus steht. Ich lass Konfetti für dich regnen. Ich wix mich damit zu und hab deinen Namen auf meinem Schwanz. Tato, wie bist du? Und ich wixe mir nochmal einen, obwohl heute November ist. Du bist das Ding für mich. Und die Chöre singen für dich. Oh, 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 oh. Drei, vier. Last Christmas, I gave you my heart. But that's every next day. You gave it away. This year. Ich hatte den lieben, sie zählen. Ich hab ein D wie Torchema, Bruder. Das ist Snow Golem. Hier, Snow Golem. Ich fick dich, ich... Oh, sorry. Das, äh... Weiter. Ich wux es halt für so Danke sagen, by the way. Hey, na, bro. Oh, Mann. Oh, Mann. Bro, der macht alles kaputt, Bro. Mach der echt alles kaputt? Ja, der macht alles kaputt. Bro, der wird alles kaputt machen, Digga. Wieso ist dir alles egal? Hä? Nee, du musst nur mein Fenster zumachen, sonst weiß ich, wie man da wohnt, wenn man die Fußfessel blinken sieht. Ich krieg keine Luft mehr, mein Mauch tut weh. Atme, atme, atme. Mein Blöden, mein Bär. Ja, Peter. Willst du jetzt deine Fraschen? Antworten, oder nicht? Er lacht immer nur. Nein, du dich nicht. Ja, bitte ich auch nicht, Alter. Das wird vor Gericht gegen dich, weil... Oh, mein Gott. Noch lacht er. Äh. Wie kam das lacht das aus? Warum lacht so? Er ist jetzt so kurz geirrt. Oh, Entschuldigung. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Mann, hier bringt's nix. Mann, diese Rohren sind scheiße lang. Hier, fick dich, Mann. Vertraubt mir, vertraubt mir, einmal! Wo sind wir, Alter? Wo? Achso, bist du komplett lost, Junge? Was hat er gemacht? Er hat die einfach verbrannt, die Wolle. Hey, Hugo, bist du dumm? Cock bestellt. Ich furze jetzt in dein Gesicht. Nee, ich müde mich. Du bist ein ekelhafter. Ehrlich, ekelhaft. Das finde ich krass. Nein! Ich hab nix gesehen, Jungs. Ein Mann, ein Woll. Ja, noch nie. Hugo, mach jetzt einfach. Jawoll! Oh mein Gott! Hör dich kotzen! Digga, dust tanz! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Und dann packst du das nächste Mal Fan-Pakete auf? Oh nein, ich hab noch was von dir. Hey, was macht der Wunscho, Digger? Ich hatte 239 Level. Ich mach nix mehr, jetzt ist Feierabend.